Zum 1. August werden die Fahrscheinpreise im Swon-Verbundgebiet angehoben. Damit reagieren die Verkehrsunternehmen auf gestiegene Personal-, Energie- und Wartungskosten. Der Preis steigt durchschnittlich um ca. 8% und wurde an die allgemeinen Empfehlungen des Verband Deutscher Verkehrsunternehmen angelehnt. Die neuen Preise sind auf der Website des Verkehrsverbund Oberlausitz-Niederschlesien im Bereich Ticket abgebildet und werden mit der Swon-Fahrplanauskunft ausgegeben. Alle Verkehrsunternehmen haben der Anpassung des Verbundtarifs zugestimmt.